Hallo, ich bin der Bijan Samani. Sie kennen mich wahrscheinlich nicht, ich hätte mich Ihnen gerne vorgestellt in Stimmen deiner Stadt, was auch im Virus zum Opfer gefallen ist. Ja, also mache ich jetzt hier mit in der Lyrik-Reihe. Allerdings ist mein Lyrik-Regal nicht so richtig gut ausgestattet, deswegen habe ich mich für einen anderen Text entschieden. Ein kleiner Text von Reinhard Götz aus dem Stück Krieg. Viel Spaß! Hanna, Befreiung. Hören Sie das? Haben Sie das gehört? Hanna, Hanna, Hanna. Befreiung, Befreiung. Das ist unglaublich. Das ist der befreite Mensch, die befreite Frau. Das ist Ungeheuerlichkeit. Haben Sie das gehört? Hanna. Hören Sie das? Wie was der redet. Sagenhafte. Irrsinn. Wahnsinn. Befreiung. Befreiung. Verfolter. Geißel. Pest. Hanna. Hanna. Wie dauernd. Hanna. Wie der die dauernd ruft. Was der da dauernd redet. Hören Sie das? Hören Sie das? Hören Sie das Gefasel ununterbrochen? Der befreite Mensch. Es ist ein einziges Gefasel. Sagenhaft. Sagenhafte Dummheit. Unvorstellbar haltlos. Befreiung. Folter. Geißel. Pest. Menschheitsgeißel. Dummheit. Haltlosigkeit. Gefasel. Der befreite Mensch. Ununterbrochenes Gefasel. Hören Sie das? Was der redet. Wer das hört. Was reden die? Was reden die? Ununterbrochen. Unbeschreiblich. Ununterbrochen. Das unbeschreiblichste Gefasel. Gewisch. Gewisch. Hanna. Die befreite Frau. Der befreite Mann. Befreite Körper. Furchtbar. Der Hirnlose redet auf die Hirnlose ein. Befreit natürlich. Jetzt sieh auf ihn. Jetzt redet die Hirnlose auf den Hirnlosen ein. Revolution war der Schlachtruf. Denn Befreiung tropft stinkend als stinkende Antwort aus jeder Pore der zutiefst revolutionsfeindlichen Menschheit. Aber befreit. Stuss. Ich folter. Geißel. Befreiung. Revolution ruft das glühende Herz. Befreiung höhnt es aus den Sümpfen der Dummfeil. Er dauert einerseits, andererseits, einerseits, andererseits. Das komplette Idiotie. Unglaublich. Sagenhafter Stuss, das alles. Alles über mich. Dreck. Logisch. Nichts als Dreck. Lüge. Alles Lüge. Alles. Meine Schuld. Hören Sie, ich weiß auch nicht, wie, was. Wir sind weiter auch nicht klüger. Lüge. Lüge. Lärm. Apodiktik. Das ist die Wahrheit. Aufhören. Aufhören. Schluss. Schluss. Zu viel. Gerechtigkeit. Gerechtigkeit.